ARD Text im Auftrag von Funk Guten Tag, herzlich willkommen hier in der Kupple. Ich bin John und bei mir ist der Skilt. Und ich nehme euch gerade einmal mit. Wir sind gerade wunderbar. Wir sehen es gerade. Wir sind an der Sonne. Es ist unglaublich hier in der Kupple. Es ist wunderbar. Auch wunderbar, dass sie das Zweck gemacht haben. Wir haben noch eine Schluckmesse. Wir nehmen euch gerade einmal mit und zeigen euch, was hier schönes abgeht bei uns. Hier zum Beispiel sind wir jetzt im Backbone vom Millidörfli. Hier sind wir einen wunderschönen Baum importiert aus Asien. Original Riesenbonsai, nennt sich das Teil. So ist es. Wunderbar. Herrlich. Hier im Hintergrund Le Bonzai. Le Bonzai. Und wir gehen gerade weiter. Kommt mit, mit uns. Wir gehen hier gerade weiter. Im wunderbaren Backstagebereich. Der oberen Schluckmesse. Hier schauen wir an. Wir gehen hier durchs Holz. Und sind hier im wunderbaren orientalischen Garten. Ich weiss nicht, ob es orientalisch ist. Aber hier legt DJ Luke Jaylight auf. Wunderbar. Das ist gesponsert vom Bodanischen Garten in Brüglingen. Das muss auch noch erwähnt sein. Mofoge. Und wir gehen gerade weiter. Kommt mit mit uns. Wir gehen hier füllen. Wir wollen schauen, was sonst noch abgeht. Oh, ich lege, jetzt geht es abwärts. Hier im Backstagebereich. Heute wäre ein P27. Hier spielen wir in der Kupple. Es wird ganz, ganz traurig. Denn die Kupple steht nachher nämlich nicht mehr. Es wird gigantisch. Erst händen sich. Wir haben etwa 1'000 Leute angemalt. Wenn allein schon 900 kommen, werden sie halt rausgeblieben. Und dann sehen Sie auch schon die ersten Selkuri-Date. Sie sind auch schon hier. Sie sind wenigstens zu beschützen. Jetzt gibt es ein bisschen Lärm. Lasst euch nicht irritieren. Kommt mit mit uns. Seid ihr ruhig, wie wir es dann sehen? Ja, wir sehen uns mal. Und tschüss. Und ich leife gleich noch etwas weiter mit uns. Und wir sehen hier vertrautige Gesichter. Hallo. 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 Oh, nach hinten. Noch mehr vertrautige Gesichter. Wunderbar. Huffie. Huffie. Wunderschöne, äh neb importantes und noch. That kill all. Das schmeckt Sachsen, auch wenn er nicht läuft. Unglaublich. Kannst du es ja nehmen, oder? Das wollen wir nicht gesehen. Das ist doch ziemlich auf dem Weg. Wунut mich irgendwie, und ist nicht auf dem Weg. Das ist schon ein Sch Εiniges. Du bist nicht auf dem Weg! Geh mal mit, du bist unbedingt grip. Du bist ja nicht auf dem Weg. Das ist schon ein Schiff, nicht auf dem Weg. Perfekt? Perfekt. Perfekt. Du kannst uns auf dem Weg. Die erste Stahlschnuppe, die erste Wunder von der Erde. Ich glaube, wir leben in der Fünnig und Zwarte. Ritual geboren, stünd' gebar. Die Sauer sterben in Haarbrä. Sie verpacken, du menschwein, die Wahrheit. Böse, was er heute tut, brage? Wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Sie verpacken, doch wir mit schrauben. Wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Laufen, verflossen, kijk nicht an. Ich bin ein Schwing, ich bin ein Schwing, sie verpacken. Doch wir mit schrauben. Und das Fungiel wird er. Weiterscheidigt. Ich trage mich, Sven. Entsteckend eine Fünnig In der Hatte Lauf. Schon seit Jahren, ich bin ein Schwing. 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 Ich bin ein Schwestern. Ich bin ein Schwing. Und die Schwing ist ein Jungen. Fein, fein, schuhe Ich bin persönlich am Leckerei Leckerste, Leckerste Interessant, ich schalte die Kamera wieder rein Jetzt wird gerade hier oben Super Sache, ich gebe es gleich rüber Schaut euch an, es sind zwei alte Dinosaurier von der Art Black Tiger, das Geld Let's go! Qualphorie Qualphorie? Der Song ist voll, ich wollte breaken Und alle die schöne Rigs, wo du shake'n Der Song ist voll, ich wollte break'n Und alle die schöne Ladies Der Song ist voll, ich wollte break'n Und alle die schöne Ladies, wo du shake'n Der Song ist voll, ich wollte break'n Und alle die schöne Ladies Und die Ganko-Caps In dem Moment, du für Rackers und der Band Und Tags, ich hab' die Zeit noch erlaubt Und ich spiel' zu rap' Mit den Leuten auch gesagt, ich hab' ein Blosses, sieg' ich nicht so nah Ich hab' die Webers noch kämp' Mit den G'vörl'n her' Pose'n in der Wörl'n her' Pose'n In der Wörl'n her'n Hosei, mit dem Wörl'n her'n Hosei Mit den Radies und Ladies Shirts Mit den Tammen stolz'n gestritten Stürm'n Mit den Züren, du ziel'n, Florent und Wall Und die Ganko-Caps Und die Ganko-Caps Scheisse-Rapper Und die Ganko-Caps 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 Huuu! Huuu! Er kommt aber jetzt. Voilà, voilà. Das war ein Zwölfer. Ist das ein Zwölfer? Ja, das kann sein. Hast du gehört? Okay, machen wir noch mal. Ich habe eine Idee. Noch mal. Das sind Profis. Schalten schnell. Das geht fix, fix, fix. Unglaublich. Unglaublich. Das sind Löcher im Haus. Superscharfe Bilder. Und jetzt mit den Händen. Kommt. Mit den Händen. Geht mir eure Hände. Geht mir die Hände. Geht uns die Hand. Geht uns die Hand. Geht uns die Hand, die nehmen wir nach Hause. Geht uns die Hand. Geht uns zêtere Händen. Vielen Dank. Vielen Dank.